Knie und Fuß, Knie und Fuß. Und Augen, Ohren, Nase und Mund. Kopf und Schulter, Knie und Fuß, Knie und Fuß. Chaque enfant est accueilli le matin avec sa famille, surtout au début de l'année pour les petits. Donc j'accueille symboliquement chaque enfant dans la salle de classe qui est dédiée à la langue allemande. Donc c'est un accueil à l'école, mais c'est également un accueil dans la salle d'allemand. Donc c'est un moment individualisé et je prends un temps pour chaque enfant. Guten Morgen, Ilenia. Guten Morgen. Oh, was ist das? Ja, sehr gut. Was ist das? Das ist ein Fuchs, ja, ein schöner Fuchs. Das ist eine Mama-Fuchs, eine Füchsin. Du kannst deine Maus nehmen, Ilenia. Du nimmst sie und dann kommst du zu mir. Wir haben noch ein bisschen Arbeit. Wir müssen das Buch weitermachen. Ja? Was macht Ilenia? Das ist ein Schal. Ein Schal. Du schneidest aus und dann holen wir dein Buch. Handschuhe. Handschuhe. Und ja, Handschuhe. Machst du heute deine Hände? Ja? Zeichnen wir sie? Du nimmst den Bleistift und du kannst deine Hand zeichnen. Okay. Est-ce que j'ai chez moi comme animal? Nein, weiß ich Un nicht. hamster. Hallo Aujourd'hui, c'est mon Timeo. anniversaire. Guten Morgen. Wie geht es dir heute? Wo ist deine Brille, Timeo? Les oubliés à la maison. Ach nein, du hast sie zu Hause vergessen. Siehst du gut ohne Brille? Ja? Was ist das? Haus. Ja, ein großes Haus. Sehr schön, Noël, was du gemacht hast. Sehr, sehr schön. Guck mal, Ilenia, die Handschuhe hast du schon gemacht. Jetzt bekommst du eine neue Seite für den Schal. Okay? Ich gebe dir ein Blatt. So, Leo, ich bin fertig. Was sollst du jetzt machen? Ja, was ist das? Kleben. Ja, du sollst die Handschuhe kleben. Und dann die Papiere bitte wegwerfen, ne? Und die Schere aufräumen. Ja, nachher. Hallo Kinder, guten Morgen, komm wir singen, la la la, la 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 la, komm wir singen, la la la. C'est le moment qu'on appelle les rituels. Donc là, c'est vrai qu'on essaye de les faire un petit peu différents chaque jour pour que les enfants ne se lassent pas. On essaye aussi de les rendre évolutifs sur l'année pour que les enfants apprennent chaque jour autre chose et consolident leurs connaissances. Timeo, wie geht es dir heute Morgen? Du hast deine Brille nicht. Es geht mir gut. Es geht dir gut. Und warum geht es dir gut ohne Brille? Demain, c'est l'anniversaire de ma petite sœur. Wer hat morgen Geburtstag? Deine Mama? Nein, Wer hat morgen Geburtstag? petite sœur. Wer hat morgen Geburtstag? Seine kleine Schwester, bravo Well. Seine kleine Schwester hat morgen Geburtstag. Und wie alt wird deine Schwester? Die wird 2 Jahre alt. Oh, Timeo freut sich. Seine kleine Schwester wird 2. Wer ist da? Wer ist nicht da? Charlotte, darf ich die Mäuse bitte hinter dir haben? Charlotte, bist du Charlotte? Ah, nein, Charlotte ist ein großes Mädchen. Du bist kein großes Mädchen, Leo. Oh la la, wie viele Mäuse hast du denn gefangen heute Morgen? 4. 4 Mäuse hat Charlotte gefangen. Wir zählen sie nochmal? Ja. 1, 2, 3, 4. Ah ja, er ist nicht da. Das ist Nathan, ihr habt recht. Wo ist denn Nathan? Ist er krank? Nein, Nathan ist nicht krank. Er ist bei Opa und Oma, ja, er ist bei Opa und Oma. Seine Mama ist krank, seine Mama ist im Krankenhaus, ja. Und Nathan ist bei Opa und Oma. Elle est à l'hôpital. Ja, sie ist im Krankenhaus. Ja, sehr gut, im Krankenhaus. So, heute Morgen fehlen wie viele Kinder kommen? 4.
4 Kinder sind nicht da. 26 Kinder sind da. Rüdi, jetzt brauche ich dich. Weißt du, wo 26 ist? Ist das zu leicht? Für Rüdi vielleicht nicht, ne? Ist das 26? Ja. Ja. Zählen wir 4 rückwärts. 4 Kinder fehlen. 1, 2, 3, 4. Was ist das, Rüdi? 26, super. 26 Kinder sind heute Morgen da. Après les rituels, nous avons la partie plus spécifique qu'on peut appeler le langage. Donc ce matin, j'ai pris un groupe de grands en langage. Nous avons lu un album, donc on a fait de la compréhension orale. Timéo, dieses Buch heißt Der Handschuh. Der Handschuh. Der Handschuh. Was ist denn das? Handschuh. Das ist ein Handschuh. Und was seht ihr denn im Handschuh? Was ist denn das? Eine Maus. Eine kleine Maus. Eine kleine Maus. Du hast recht, eine kleine Maus. Und was sehen wir da auf dem Boden? Was Ein ist Frosch. das? Ein Frosch. Das ist ein lustiger Frosch, ja? Oder eine Kröte. Aber wir sagen, es ist ein Frosch. Doch, sein Kopf ist grün. Aber du hast recht, er ist nicht ganz grün. Und er hat Kleider. Er hat Kleider. So. Je me suis occupée du groupe de petits. Donc le groupe de petits est venu devant sur les bancs. Donc là, j'ai travaillé par demi-groupe. Ce n'était pas le groupe entier. Nous avons dessiné un bonhomme de neige ensemble. Was zeichnen wir für den Schneemann? Was sind das? Es sind die Augen. Was sind das? Augen. Augen. Was sind das, Noé? Die Augen. Bravo. Amandine, es sind die Augen. Was sind das, Luc? Die Augen. Oh, das hat der Schneemann nicht. Das hat der Schneemann nicht. Was braucht noch der Schneemann? Eine Karotte für seine Nase. Ja, für seine Nase. Amandine, dein Kopf ist ein bisschen klein. Soll ich ihn ausradieren? Ja? Oh, der Bauch. Das ist der Hut. Okay, das ist der Hut. Ihr zeichnet jetzt die Augen? Luc? Du zeichnest die Augen? Oh, super, du hast den Hut gemalt. Noé, kannst du die Augen zeichnen? Die Augen? Einen Hut, ja. Gut, zeichnest du jetzt die Augen? Oh, das sind dicke Augen. Super. Super. Und den Mund, ja? Den Mund. Was ist das? Die Karotte für die? Für die Nase. Für die Nase. Ja. Zeichnest du die Augen? Bravo. Es sind die Augen? Okay. Und einen großen Mund. Ja, einen großen Mund. Ja, bravo. Dorian, Arme? Und Hände? Und Beine? Wo ist denn Leo? Wo ist denn Leo? Da ist er, da ist er. Leo hat Geburtstag, Leo hat Geburtstag. Leo ist jetzt. Oh, wie alt bist du, Leo? 9. Bist du 9? Ah, wie alt ist er? 7. Seid ihr sicher? 6. Wir zählen zusammen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, du setzt dich auf meinen Stuhl, Leo. Du bist das Geburtstagskind. Et nous avons travaillé les vêtements d'hiver, cette fois-ci avec une petite mascotte.
un petit ours que nous avons habillé. Donc il faut savoir que nous allons aussi faire une sortie à la neige cette année, d'où le projet hiver et le fait qu'on insiste particulièrement sur les vêtements. Ich habe heute einen neuen Freund gebracht. Wer ist denn das? Das ist ein Bär. Das ist ein Bär. Es ist ihm kalt. Wir sind im Winter, es ist kalt. Was soll der kleine Bär anziehen? Was braucht er auf dem Kopf? Eine Mütze. Und schaut mal, was die Lehrerin hat. Was ist das? Eine Mütze. Eine Mütze. Was ist drauf, Elina? Ein Bär ist auf der Mütze. Das ist eine Bommel, ja, eine Bommel. Wie? Well, wenn du etwas sagen willst, hebst du den Finger. Wie im Buch, ja, wie im Buch. Was ist denn das? Was ist das? Eine Mütze. Der kleine Bär hat eine Mütze, wie in unserem Buch. Welche Farbe hat aber der Bär von der... Hat aber die Mütze vom Bären? Blau. Und diese Mütze? Rot. Ist rot. Welches Tier hatte eine rote Mütze? Igel. Ja, der kleine Igel hatte eine rote Mütze. Avec le groupe d'enfants qui restait, nous avons lu la fin de l'album entamé ce matin. Donc cet album sera repris cet après-midi avec le groupe complet. Les enfants qui ont été là raconteront aux autres la fin. Heute Morgen haben wir das Buch angefangen. Wisst ihr noch, wie das Buch heißt? Weißt du, Lenia? Wie der Titel lautet? Der Handschuh. Ja, sehr gut, Charlotte. Der Handschuh. Das ist hier geschrieben, der Handschuh. Buchstabieren wir das Wort Handschuh? H, A, N, D, S, C, H, U, H. Ja, der Handschuh. Also im Handschuh, wisst ihr noch, haben wir viele Tiere. Welches Tier hatten wir denn im Handschuh? Was ist denn das? Eine kleine Maus. Die kleine Maus geht in den Handschuh hinein. Eine Maus. Welches Tier kommt jetzt? Der Frosch. Du hast recht. Ich suche ihn. Ja, er ist da. Er ist ganz klein, der Frosch. Der Frosch geht auch hinein. Dann kommt der Hase. Ich habe ihn da. Er ist da. Ein Hase. Der Hase geht auch hinein. Jetzt kommt... Well? Noch nicht. Der Fuchs. Der Fuchs. Der Fuchs. Welche Farbe hat denn der Fuchs? Braun. Und unten, wie ist sein Schwanz? Weiß. Das ist das Ende. Schaut mal. Et c'est vrai que je les sollicite, quand ils savent dire quelque chose en allemand, je les sollicite pour qu'ils puissent le dire. Mais ils savent que s'ils donnent la réponse en français, ce sera également considéré comme juste et valorisé. C'est-à-dire qu'un enfant qui va me répondre sanglier au lieu de Wildschwein, c'est également un apprentissage pour moi et c'est également important qu'ils connaissent les mots en français. C'est vrai que s'ils n'ont pas compris ma consigne orale, il y a les consignes visuelles, les gestes qui aident à la compréhension. Les consignes sont passées de différentes manières. Donc nous passons les consignes collectivement pour les plus grands. Pour les plus petits, les consignes sont passées collectivement ou en petits groupes, mais sont répétées après en individuel. Donc pour passer les consignes, j'utilise le matériel réel qui est à ma disposition sur ma petite table à côté de la chaise. Donc quand il s'agit d'utiliser des ciseaux, je les ai à proximité, je les montre, les enfants les nomment, les enfants répètent le mot et on utilise le verbe d'action associé.
Was machst du mit einer Schere? Ich schneide aus. Les enfants reformulent certaines consignes. Les enfants utilisent le verbe d'action et le matériel à utiliser. Les consignes, les verbes d'action que nous utilisons donc en cycle 1 seront utilisés en cycle 2 sous forme de petites vignettes, souvent sur leur fiche de travail. Et le fait de maîtriser ces consignes va les aider pour aborder la grande école avec sérénité et confiance. Ihr sollt jetzt den Handschuh stricken. Luca hat den Handschuh schon gestrickt. Manche Kinder haben es schon gemacht, aber nicht die Charlotte zum Beispiel. Ich auch. Was sind das? Wildschwein und Frosch und Berg und Hase und Schmaus. Ja, alle Tiere von der Geschichte. Aber ein Tier fehlt noch. Der Wolf. Welches Tier fehlt da? Der Wolf. Der Wolf fehlt, ja? Danke schön, Amandine. Super. Bravo. Certains enfants apprennent simultanément plusieurs langues, donc effectivement le niveau d'allemand est très hétérogène dans la classe. Ça se passe très bien parce que chaque enfant se nourrit de la production de l'autre et les interactions sont assez riches. Ce qu'il me semble important, c'est de valoriser les productions des enfants et de ne pas se limiter aussi à un mot, mais bien d'insister sur des productions de plus en plus longues, de faire répéter et puis de montrer un intérêt à ce que chaque enfant dit et également de varier les prises de parole, c'est-à-dire que parfois on répète de plus fort, on répète en faisant des gestes, on chante des chansons, essayer différentes manières d'intégrer le vocabulaire. En petite section, les attendus en langue sont surtout de l'ordre de la compréhension orale. Donc les petits participent, les petits répètent, les petits comprennent, mais c'est vrai qu'ils ne produisent pas encore de manière autonome à l'oral. Par contre, les grandes sections sont en mesure de réinvestir des mots qu'ils ont appris, de commencer à utiliser des structures langagières simples, type « ich möchte »,« ich brauche », ou également de formuler des petites questions type « was ist das » ou alors des questions dans le cadre des rituels « welcher Tag ist heute » par exemple. Le langage des enfants est étayé par la mise en place de programmation réfléchie tout au long de l'année, mais également tout au long du cycle. Donc c'est une programmation qu'on pourrait qualifier de spiralaire. Les connaissances acquises à un certain moment de l'année vont être réinvesties tout au long de l'année scolaire, voire sur le cycle. Mit der Hand tanzen, mit der Hand tanzen, mit der Hand, mit dem Kopf.